Ein kurzes Frühstück im Hostal La Plaza in San Clemente und dann startet meine 14. Etappe auf dem Jakobsweg Camino de Levante. Das Hostal liegt sehr schön direkt an der Plaza Mayor gegenüber der Iglesia de Santiago Apóstol und nahe am Rathaus aus dem 16. Jahrhundert. Heute Nacht habe ich kaum geschlafen. In der Bar unten im Hostal lief laute Musik bis um 1:45. Der Geruch im Zimmer wurde bis zum Abend immer schlimmer. Wahrscheinlich lag irgendwo eine verwesende Maus. Ich musste das Fenster zum Innenhof öffnen, aber dort machte ein kaputter Heizungsbrenner alle paar Minuten laute Fehlzündungen. Der Jakobsweg Camino de Levante verläuft von Valencia nach Zamora. Von San Clemente nach Las Pedroñeras sind es 24 Kilometer. Es ist heute Morgen stark bewölkt und es will lange nicht hell werden, dann fängt es leicht an zu tröpfeln. Jemand sagte mal, auf dem Camino gibt es 2 Sorten von Regen. Bei der ersten Sorte Regen trocknet die Hose fortwährend und bei der zweiten Sorte wird die Hose nass. Dieser Regen hier ist von der ersten Sorte und er hört auch bald wieder auf. Ich hatte bisher großes Glück, ich musste in den knapp 2 Wochen nicht im Regen laufen. Auch die Temperaturen sind in den letzten Tagen angenehm. Meinen anfangs lebensrettender Sonnenschirm habe ich seit Chinchilla de Monte Aragon nicht mehr gebraucht. An dieser Kreuzung hätte ich links gehen müssen, aber ich bin in Gedanken und laufe geradeaus. Nach 1 Kilometer stoppt ein netter Bauer, Typ Sancho Panza, seinen Traktor, läuft zu mir herüber und sagt mir, dass ich mich verlaufen habe. Así y con que diga así a la derecha. Hinter mir taucht Christoph auf. Er schaut auf seine Karte. Kann er eine Begegnung mit mir vermeiden? An 2 überdimensionalen Amphoren mache ich eine kurze Pause, um Christoph passieren zu lassen. Er bedankt sich mit einem schmissigen und zieht vorbei. Gestern funktionierte im Hostal die Zimmerbeleuchtung nicht. Der Vermieter wollte mir später eine Nachttischlampe bringen. Als es schon dämmerte und ich die Lampe noch nicht bekommen habe, sprach ich einen Hotelangestellten an. Er holte eine Glühbirne. Beim Versuch, die Birne in die Deckenleuchte einzudrehen, verlor er das Gleichgewicht und fiel der Länge nach auf das Bett. Auch mit der neuen Birne funktionierte die Lampe nicht. Vermutlich war eine Unterbrechung in der Verdrahtung. Dieses Problem konnte er also nicht lösen. Er suchte ein Erfolgsergebnis und schaltete die Klimaanlage an. Sie funktionierte und der Mann strahlte. Dann bemerkte er, dass die Fernsehfernbedienung fehlte. Er wühlte nach ihr unter meinen Klamotten. Nun erklärte er, wie man den Fernseher ohne Fernbedienung bedienen kann. Mein Einwand, dass ich nicht fernsehen will, ließ er nicht gelten. Non, necesitas la televisión. Erst nach 10 Minuten habe ich ihn aus dem Zimmer bekommen.
Kurz vor der kleinen Ansiedlung Santiago de la Torre hole ich Marie-Louise, die Kanadierin, ein. Wir laufen ein Stück zusammen, auch sie hat im La Plaza übernachtet, sie hat dort gut geschlafen, weil sie ihre Ohrstöpsel verwendet hat. Ich frage mich, warum ich nicht auch auf diese Idee gekommen bin. Santiago de la Torre besteht aus einigen Fischstellen und der halb zerfallenen Burg Castillo de Santiaguillo. Neben dem Eingang ist eine kleine Steinbank, wo wir eine kurze Rast machen. Die Burg wurde im 13. Jahrhundert zur Verteidigung eines nahen Flusses erbaut, zur Zeit der Reconquista, der Rückeroberung Spaniens aus arabischer Herrschaft. Die Burg gehörte 81 Erben, was den Schutz dieses mittelalterlichen Kleinods erschwert. Vor einigen Jahren konnte die Gemeinde einen Großteil der Burg erwerben und mit der Restaurierung beginnen. Nervous dogs in this country. Es gab gestern noch Aufregung um eine Geldabhebung und damit einen weiteren Grund, weshalb ich schlecht geschlafen habe. Ich wollte abends Geld am Automaten holen. Die Gebühren waren mir zu hoch und so habe ich die Auszahlung abgebrochen. Später bekomme ich eine SMS von meiner Bank, dass der Auszahlungsbetrag angefragt wurde. Das ist wahrscheinlich normal. Dann aber erscheint der Betrag als Belastung auf meinem Konto unter offene Buchungen. Das ist doch nicht normal. Ich fürchte, ich habe die Auszahlung nicht richtig abgebrochen und jemand hat mein Geld genommen. Es ist Freitagabend und die Bank hat zu. Ich will das Geld nicht in den Wind schreiben und gehe zur Polizei. Dort ist man hilfsbereit und erreicht die Bank. Die Bank sagt, die Auszahlung wurde korrekt abgebrochen und die Buchung wurde am nächsten Bankarbeitstag storniert. Tatsächlich wurde der Betrag am übernächsten Bankarbeitstag per Lastschrift durch die spanische Bank eingezogen und gleichzeitig der gleiche Betrag auf mein Konto zurücküberwiesen. Um 1:45 sehe ich in der Ferne den Kirchturm von Las Pedroñeras. Es gibt dort eine private Pilgerherberge, aber auch sie ist wegen der Pandemie geschlossen. Vor allem am Anfang des Camino de Levante werden die Herbergen von der Policía Local verwaltet. Marie-Louise wollte sich bei der Polizei in Las Pedroñeras anmelden, aber der Polizist dort zeigte sich entrüstet, dass man ihn mit solch niedrigen Tätigkeiten in Verbindung bringt. Immerhin hat man sie an eine Unterkunft verwiesen, die gleiche, wo auch ich gebucht habe. Las Pedroñeras ist ein netter Ort mit 6.700 Einwohnern. Die Stadt ist als Hauptstadt des Knoblauchs bekannt. Es wird hier weißer und roter Knoblauch angebaut und jährlich findet eine internationale Knoblauchmesse statt. Im Casa Maurizio habe ich eine schöne Unterkunft für 20 € gebucht. Das Anwesen hat mehrere Ferienwohnungen, die auch an Pilger vermietet werden. Die nette Vermieterin gibt Auskunft über Essens- und Einkaufsmöglichkeiten. Zum Bezahlen gehen wir auf die angrenzende Terrasse. Die Terrasse sieht unbewohnt aus und ich frage, ob ich hier später sitzen darf. Sie sagt nicht ja und nicht nein, also nein. Sie steigt durch ein Fenster hinunter in ihre Wohnung, um den Meldeblock zu holen. Als Schreibunterlage gibt sie mir ihr Handy. Zurück in der Wohnung merke ich, dass ich ihr Handy eingesteckt habe. Ich bringe es ihr. Sie freut sich, denkt aber, dass ich die Zwischenzeit auf der Terrasse verbracht habe und schiebt mich nun energisch zurück in meine Ferienwohnung. Später gehe ich einkaufen und ziehe Geld an einem Automaten. Die verlangten Gebühren sind kein Thema für mich.
Auch Christoph übernachtet in Casa Mauricio. Er macht wohl eine Besichtigung des Anwesens und steht unvermittelt in meiner Wohnung. Als er mich sieht, lacht er überrascht und verschwindet wieder. Zum Abendessen gibt es lecker Salat mit Muscheln in der Ferienwohnung.